herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf der 24-Stunden-Insel. Ich hoffe, ihr habt wieder gute Laune mitgebracht und wir können heute dekorieren. Heute gibt es wieder ein etwas anderes, ein etwas ruhigeres Video, und zwar bekommt ihr heute ein Video, wo wir die restlichen Häuser gestalten. Es sind, glaube ich, noch 4 oder 5 HäuserInnen, die wir gestalten müssen. Und das machen wir ganz entspannt mit ein wenig Lo-Fi-Musik im Hintergrund, und dementsprechend werdet ihr mich gleich nicht mehr hören, aber dafür chillige Musik, und wir starten den Countdown und dann geht's hier mit Lo-Fi-Musik für euch weiter.
the suppression, the use of marijuana.
the suppression, the use of marijuana.
damit stoppen wir die Zeit. Und wir haben jetzt noch gute 4 Stunden für die restliche Insel. Ich glaube, das ist machbar und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dahin, alles Liebe. Tschüss!